Toll, da sind wir wieder, Mann. Auf Kanal Dicke Money Tutorials in Minecraft Feed the Beast. Ja, ich habe bemerkt, dass da unten nicht ganz das Richtige ist. Also werden wir es jetzt schnell abbauen. Bevor wir eigentlich da zu viel Strom verschwenden. Ihr wisst, was ich meine. Ich habe sehr bemerkt, dass es so eigentlich nicht, dass ich nur der eine brauche eigentlich. Und das aber natürlich nicht mehr, wenn noch alles brauchen, wie wir wollen. Dafür habe ich eigentlich eine Idee herausgefunden. Also nicht ganz so schwer, aber dann müssen wir nochmal ein Dingkraftwerk machen. Wie heisst Wasserkraftwerk. Und ich habe auch bemerkt, theoretisch können wir auch das Wasserkraftwerk natürlich im Wasser setzen. Aber dann geht es, glaube ich, nur um 1 Ufer pro Sekunde oder so. Und das ist verdammt langsam. Und Zeit haben wir Zeit nicht unbedingt, finde ich. Und das Wasser und die Dinge ist jetzt das teuerste der Welt. Und dort jetzt haben wir einfach studiert, dass wir nicht so machen können. So, hier können wir zunehmen. Dann müssen wir alles noch machen, ja. Noch ein bisschen mehr als bestimmt. Dann der kommt so da. Nein, noch nicht ganz richtig. Perfekt, so. Und ich habe alles schon probiert. Sollte eigentlich nochmal gehen. Füllen wir die mal kurz, dass wir... Ah, die haben wir schon gefüllt. Dass wir eigentlich schon mal Strom produzieren können. Weil, ja, das können wir brauchen, der Zeit, wo wir das machen wieder. Ich hoffe, wir haben immer noch genug, Mann. Es ist gerade so Sport in der Nacht, mit dem reden nicht zu laut. Also ich probiere nicht zu laut zu reden. Weil das ist dann schon nicht der Hit. Dann müssen wir noch eine Batterie machen. Wie geht der schon wieder? Der Ding. Generator. Der geht natürlich so da. Ja, natürlich, das habe ich natürlich gewusst, oder? Aha. Perfekt. Iron Furnace haben wir auch wieder nicht. Das ist natürlich schade. Stein können wir gerade mitnehmen. Könnte theoretisch. Na, brauchen wir alles da. So. Wenn wir noch ein bisschen Refined Iron machen. Das sind wir verstarren, ja, stimmt. Haben wir kurz den Ofen. Dann Batterie. Und Refined Iron, wo wir noch nicht haben. So, jetzt. Dann hätten wir mal ein Ding. Hätten wir mal einen Generator, dann machen wir noch das Windkraftwerk. Was Wind? Also das Wasserkraftwerk. Die geht ja so, glaub. So, da, perfekt. Jetzt haben wir, glaub, da rein da. Nein. Da so. Perfekt. Wir brauchen jetzt um eins, wir können dann immer noch mehr machen. Da haben wir keinen Stress, finde ich. Oh, das ist fast voll und WTF. Und das zieht irgendwie uhr viel Wasser ab. Also muss man sagen, das muss man echt sagen. Und Tin haben wir natürlich auch nicht unendlich viel. Leider muss man es auch wieder... Oh ja, fuck ja, das sag ich nicht. Und ja, es ist eben spät Abend am Samstag. Von dem her habe ich ja Zeit, also machen wir noch kurz so eine Box nochmal, bin ich im Sirius gegangen ist. Box, da ist sie. Ah, okay. Holz, Holz, Batterie. Mir ist die Batterie schon wieder gegangen, man, ich weiß. Ah, okay. Ich schaue es nochmal kurz. Aber ich weiß, glaube ich. Genau, ja. Deswegen nicht mehr brauchen wir den Tin. Fuck. Schade. Ist nicht so toll, dass wir so viel Tin brauchen. So, voilà. Aber wie viel brauchen wir für ein Ding? Ey, ich bin schon zu blöd, Mann. Wie viel haben wir jetzt gebraucht? Drei brauchen wir da, oder? Ich schaue noch mal kurz. Scheiße, nie Gedächtnis. So. Ja, drei. Fuck. Noch einmal. Toll, toll. Redstone natürlich. Also wir auf farmen gehen. Dann liegt schon drin, wenn wir dann farmen gehen, dann haben wir das drauf gekommen, dass wir da nicht alles ausgehen. Und es ist nicht gerade wenig, was wir da ausgehen. Auf gar keinen Fall. Ah, okay, so. Na, immerhin so weit haben wir es einmal. So, da. Okay. Ja, dann wären wir eigentlich fast schon fertig mit dem Kraftwerk jetzt da. Das so wird es eigentlich aussehen. Finde ich nicht so schlecht. Und dann kann man nicht immer von da, wenn das voll ist, ist das voll. Und dann müssen wir dann immer, können wir dann immer noch größere machen, wie heisst es einfach. Die größeren, zum Beispiel der LMFE, und wie der heisst, das können wir dann auch machen. Aber bis jetzt haben wir noch zu wenig Items und so. Und da habe ich mich eigentlich entschlossen zum Solo. Mit diesen kleinen Dingen hier. Ja, wir haben es einfach nicht. Das ist einfach das Problem. Und wenn wir sie haben, dann haben wir es nicht. Schöne Logik, sehr gute Logik. Wenn wir jetzt unbedingt noch von diesen Tinder machen. Weil, ja. Wasser brauchen wir natürlich. Oh, toll. Ja, jetzt haben wir gar nicht mehr, egal. Dann das nächste Mal noch ein bisschen farmen. Das heisst ja nicht jetzt. Und jetzt können wir das schön auffüllen. Ja, das meine ich. Jetzt das passiert. Nicht so schlimm. Doch, habe ich schon. Ah nein, was schon? Oh shit. Ja, jetzt ist ganz weg. Gescheite, gescheite ist. Boah, es hat schon nichts mehr drauf. Scheiße. Das geht ab. Also im negativen Sinne. Schade, schade. Einmal natürlich noch. Eben, ja, dann geht es so nicht mehr, noch kurz. Einmal neu füllen. Ich fahre jetzt einfach hier runter. Inside fliegen oder geht. Und ja, Jetpack machen wir dann auch, habe ich auch vor. Ist natürlich recht teuer auch. Also wenn wir uns ja nicht überstürzen mit den Sachen und so. Wir haben noch genug Zeit, alle Zeit der Welt, würde man so sagen. Und von dem her einfach nicht stressen lassen, finde ich. Das wäre das Schlimmste, was könnte passieren. Stressen lassen. Alter Mann. So schwül da drinnen, Mann. Ist wieder. Also nein, ist eigentlich nicht so warm jetzt draussen. Weil es ist ja Abend. Ja, und ich bin vorher mit den Kollegen am Grillieren gewesen. Ist abgegangen, man, ein paar Würstchen da. Schöner Grillierplatz, Mann. Feuerstelle, wunderschön gewesen. Und dann schön heim. Go Miss Schweiz schauen. Nein, Spaß. Und dann, es ist einfach gerade gelaufen und dann habe ich gerade ein bisschen so geschaut. Meine Mutter war am Schauen gewesen. Aber ja. Und dann bin ich auf dem PC. So. Und nochmal neu. Wäre natürlich nicht schlecht, wenn wir gerade zwei hätten, theoretisch, zwei nebeneinander. Hey, das wäre echt keine scheiß Idee. Können wir noch gerne machen, oder? Da drinnen vielleicht. Sieht nicht gerade so schön aus, aber egal, oder? Mir ist doch scheiß. Egal. Nein, das müssen wir lassen. Ja, Dennis hat eine gute Idee gehabt. Ja, einigermaßen. Wenn ich jetzt durchgestellt, wie lange wir es aufnehmen, jetzt haben wir 10 Minuten. Dann habe ich auch circa so ein Gefühl, wie lange jetzt circa. Ob ich stressen muss oder so. Das finde ich jetzt eine schlechte Idee. Perfekt, so läuft's. Es geht immer wieder voll, wenn wir dort hergehen. Also es lohnt sich auf jeden Fall so. Perfekt. Dann teilen wir es wieder auf 3 auf da. So. Oh, so 13, 13 und 13. Ich weiß, es ist verdammt wenig, oh Mann, ich weiß es. Ja, dann werden wir es wahrscheinlich echt einmal so machen, wie ich euch gesagt habe. Dass wir ins Wasser tun, ja, es ist schon verdammt Verschwendung, vor allem. Das Wasser ist ja kein Problem, aber vor allem die Dinger, die Teile, die verlieren wir eben auch und das ist einfach ein bisschen scheiße dran. Und die sind natürlich, haben schon den Preis, Tin. Tin ist nicht grad so viel vorkommend und von dem her müsste jetzt echt einmal da eine richtige Mine. Merci, schöner Ton, wirklich, ist nicht von dir. Aber da unten können wir Glück haben mit Tin da. Komm, bauen wir uns auch mal da über. Ich werde einfach mal die Schlucht einfach mal ganz erkundet haben. Wir haben einfach nicht Zeit der Welt. Da kann ich, habe ich vorher genau das Gegenteil gesagt, aber egal. So. Da habe ich immer Zeit der Welt. Das ist schön ein Leer Ore. Sammeln wieder sehr viel, wirklich. Eigentlich keine Chance. Und das, wieso baue ich es eigentlich noch ab? Wieso baue ich es einfach ab? Egal. Dort jetzt ein Ding. Das sollte, glaub ich, hin sein. Ich hoffe es. Ja, voll. Schön. Dann haben wir jetzt schon wieder 15, könnte man machen. Okay, immerhin. Dann ist noch Eisen. Immerhin, oder? Man muss halt klein anfangen, wirklich. Das ist einfach das Wichtigste, jetzt einmal minen ein bisschen. Und das da, weiss ich auch nicht, für was es ist, das Leer Ore. Bis jetzt wüsste ich es echt noch nicht. Und das ist Kohle da. Das habe ich genau erwartet. Wenn wir das Jetpack hätten, könnten wir schön drauf. Aber eben, das kommt dann alles noch, das kommt dann alles noch. Hoffen wir's. Hoffen wir's, ja. Und auch mit dem Turting Table. Turting Table. Nein, mit dem Mining Turtle wär's sehr besser. Und natürlich viel schneller, aber ja, wir haben's nicht mehr. Wir sehen sie. Also ich sehe sie. Ist natürlich schon schade, aber das kann man machen, man kann nichts machen. Cheaten können wir machen, aber könnte man. Können wir cheaten, aber das will ich jetzt einfach nicht. Und ich hoffe auch, dass ihr es so gut findet, dass ich jetzt nicht cheate. Weil eigentlich hätte ich schon ein bisschen Grund, weil es echt ein bisschen fällig ist. Aber egal. Egal, egal, egal. Was will der noch cheaten, weil ich die ganze Zeit von dem labern, Mann. Okay, jetzt sind wir wieder am Anfang. Dort hat so viel zu sagen, egal. Hey, wenn wir ein bisschen schöner gestalten da alles. Schlimm, wie das aussieht. So. Dann da übrig. Wo der Creeper explodiert ist vor ein paar Folgen. Boah, das war einfach so hinterlistig gewesen. Aber dort haben wir auch gesagt, am einen nicht mehr. Am Anfang da mit Schwierigkeitsstufen und das haben wir dann einfach einmal. Der Kragen ist mir geklopft. Nein, das ist echt. Ich höre nur so Summen und Schaden kriegen vom Creeper und BAM! Auf BAM! Kaputt, fertig. Das war schon ein bisschen asozial gewesen. Aber auch, Creeper sind asozial. Muss man auch wieder sehen. Copper ist da oben, natürlich auch wieder nicht. Copper immer wieder gerne gesehen. Auf jeden Fall. Tin. Nice. Ah, mit dem können wir aber Spitzhacke machen, so wie ich weiß. Das heißt ja auch mal, gell? Ich weiß aber nicht, wie gut und wie lange sie hebt. Ich glaube, nicht so gut wie Diamanten, aber gleich, ich glaube, recht gut, habe ich das Gefühl. Dann gehen wir nochmal weiter rauf dort. Bauen wir uns gleich wieder da über. Hey, Stein haben wir auch mehr als genug, von dem her. Und so ist es auch gut. So. Da oben ist, ja, wer ist am Regal? Ist zu weit weg. Da oben jetzt auch noch ein paar Sachen. Oh, Edelstein. Oder was auch immer. Copper. Dann jetzt noch Cola, wo jetzt Cola? Ah, wir sind jetzt eins oben. Ah, gehen wir wieder runter. Dort jetzt auch nochmal Copper, überall jetzt Copper. Dort hat es auch Copper, gut. Wir wissen, dort ist hin. Ich denke, das ist zuerst Eisen, nicht zuerst gemacht, aber ist gut so. Gut, dass wir eben Tim brauchen wir auf jeden Fall. Recht dringend, weil unser Wasserkraftwerk läuft ja und läuft ja. Und dann können wir dann nicht brauchen, wenn wir dann nicht genug Stoff haben. Aber zum Glück braucht dann ein Jetpack nicht so viel. Zum Glück, zum Glück. Anstatt, ja. Anstatt so Rüstung für 1 Million, Mann. Boah. Und wenn wir dann eine FMU haben, FMSU oder so wie das heißt, dann haben wir dann ein Rechtsgeschütz. Also das heisst ja 10.000, 10 Millionen, 10 Millionen Lagerung EU. Also 10 Millionen EU-Lagerung. Das ist ein abnormal. Huere abnormal. Aber eben, es hat auch seinen Preis. Alles seinen Preis und auf jeden Fall ist verdammt teuer so ein MFSU. Ein MFE wäre einigermaßen noch gut, habe ich mal angeschaut, aber ist auch verdammt teuer. Ist auch noch immer ein bisschen unmöglich bis jetzt. Aber eben, wir können dann ja noch ein bisschen weiter machen und ein bisschen weiter farmen und so, jetzt halt dann gehen langsam. Kurios, Dennis. Ist mir egal, ich werde einfach Eisen und so. Wir sind knapp bei Kasse langsam, wenn wir so viel machen. Man muss ja immer etwas machen, dafür kriegt man etwas zurück. So ist es. Und langsam wäre eigentlich die Spalte fast schon gebraucht für uns. Könnten wir da weitergehen. Hat immer noch genug, hat immer noch genug. Schön. Wir nehmen das Wasser, dass wir etwas haben. Aber es ist immer geil, wenn man XP noch kriegt. Ich habe ja verloren, oder? Meinen Verrecken dort unten, der Lava. Und beim Mining Turtle. Silber wieder. Und noch das andere. Perfekt. Oh. Es haut ab. Es haut ab in die Leben. Es wäre echt in die Lava gegangen. So, ich kann es nicht haben, das Wasser, immer, wenn es immer fließt. Es sieht auch recht silbrig aus. Oh, das ist jetzt eine sehr gute Aussage gewesen. Nicht ganz, nicht ganz, nicht unbedingt. Aber ich meine, ich kann. Oh, da hast du gedacht, das ist Tin. Eis ist auch gut. Weil Eis ist vergeben. Ist Eisen natürlich immer noch das eine Grundstein da. Weil Eisen braucht man nicht, für alles braucht man Eisen, das ist so. Sehr in dem Mod ist jetzt Eisen schon nicht mehr so wichtig wie im normalen Minecraft. Ohne Mod. Aber gleich ist Eisen eigentlich immer noch recht wichtig. Weil ihr seht auch für Refined Iron oder Iron Furnace oder was auch immer, das braucht man alles Eisen. Also eben Iron halt. Das ist jetzt gleich. Und schon noch nützlich, würde ich mal so sagen. Eisen. Das ist wieder in der Farming-Folge. Wie verstehen wir alle haben, aber eben, es muss einfach sein. Weil ich bin knapp bei Kasse und das ist nicht das Geilste. Ich fühle mich nicht gut, weißt du. Ich fühle mich so richtig scheiße. Wir sind schon wieder voll, ist traurig. So, für das haben wir noch Platz. Also, ja. Das Marble hat überall auch genug. You could be the one, you could be the one. Nein, jetzt fange ich an mit Hannah Montana, Mann. Oder Miley Cyrus, so immer. Habe ich gerade heute wieder gesehen, weil meine Schwester geschaut hat. Fragen mich nicht. Wieso? Will ich nicht beantworten. Bock, yeah, Gold natürlich, natürlich nehmen wir auch immer gerne. Und da Uranium, ja, wieso nicht? Ja? Wir können immer noch Atomkraft machen. Ist ja nicht ausgeschlossen, aber eben, das eher für Wasser. Ich bin nur Wasser und nicht schädliches Atom. Ja, das ist natürlich auch heikel. Im echten Leben ist es eben genau eine Frage auch. Und es ist auch recht spannend, finde ich. Ist es jetzt gut oder nicht? Und da haben wir auch gerade ein paar Shards da, wo wir auch nicht aufnehmen können. So. Wie lange haben wir jetzt schon auf? 21 Minuten. Nicht so wenig, das gebe ich zu. Nein, wir so noch kurz hin. Okay, das langt jetzt. Pro Ding brauchen wir 4, also 16 wäre eine gute Zahl. Wenn wir gerade 16 hätten. Dort hat es auch noch etwas. Ja, das wäre echt nicht schlecht. Wir können auch immer wieder hierher kommen. Ist ja nicht gerade so dann. Weil jetzt haben wir auch echt ein Platzproblem. Wenn wir den Diamant oder so finden, können wir langsam nichts mehr rauswerfen und das ist noch scheiße. Ja, 15, das ist natürlich auch scheiße. Merci, merci. Oh Mann. Oh, scheiß Zahl. 15, muss genau 15 sein. Scheiße, Mann. Scheiße. Komm, wir finden es doch dort noch. Ja, voll. Habe ich schon gedacht, dass wir da echt noch einen finden, oder was? Kann so nicht sein. Weil, okay, so selten ist es auch wieder nicht, aber zum Glück. Es hat ein schönes Problem mit dem Kraftwerk. Eben, wie schon gesagt, Solar würde es auch noch geben, Wind würde es auch noch geben. Und wäre eigentlich nicht so schlecht. Wind wäre, glaube ich, echt keine schlechte Idee eigentlich. Weil Wind ist ja immer, habe ich jetzt mal ausgetestet, hat immer da bei mir das Windkraftwerk. Natürlich müssen wir dann ein bisschen höher setzen, aber das wäre ja nicht so schlimm, könnte man dann auch mit Kabel leiten und runter da. Aber bis jetzt sind wir noch auf Ding. Strom, nein, nicht Strom. Wasser angewiesen. Oh, jetzt sind wir schon auf 24 sogar. Also 6 mal 15 können wir machen, das würde sagen, gehen wir zurück. Dass wir noch etwas machen können, bevor die Folge fertig ist. Und wo geht's jetzt zurück? Der oben, glaub ich. Da. Meiersteiger drauf, komm. Wem schadet's? Keinem. Wir müssen den Hund mal schon noch drauf gehen. Und dann würde es sich eigentlich lohnen, oder? Zeit haben wir dann nicht unbedingt, aber egal. So. Dann da durch. Oh, wir sind falsch. Nein, wir sind zum Glück richtig. Nein, jetzt sind wir falsch. Fuck. Oh, nicht runtergehen. Wäre natürlich auch wieder der Hit. Der Hit, Alter. Ah, jetzt sind wir schon da. Perfekt. Auf, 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 auf. Fail. Ah. Alter, Mann. Schau da schön wieder mit Optifine raufgehen. Das haben wir noch voraus. Das müssen wir noch schaffen. Und ja, langsam geht wieder zu Ende zu. Meine schöne Folge auch. Hat Spass gemacht miteinander. Und eben, ich weiss, wenn ich mit Bandy komme, ist es eben so, ich kann eben nur 10 Minuten und wenn ich dann 40 Minuten würde aufnehmen, müsste ich 4-mal schneiden. Viermal verschiedene. Und es gibt viermal vier neue Dateien und das heißt, ja, ist leer, ist logisch gewesen. Boah, aber ja. Das heißt eigentlich, dass ich dann bei Camtasia Studio eigentlich fast nicht mehr zusammenschneiden kann. Es könnte dann Fails geben und dann würde der Teil nicht mehr checken oder nicht mehr kriegen. Und das wäre natürlich schon der scheißigste Fehler. Da ist eine gelöscht dann. So ein Tipp noch. Und das wäre einfach nicht geil, muss ich wirklich sagen. Das wäre scheiße, Mann. Das wäre scheiße, richtig scheiße, Mann. Na schon, wär's scheiße, ja. Wie viel haben wir eigentlich von denen da? Oh, nice. Könnt ihr mal ausprobieren. Mit diesen Beinen kann man mal etwas machen. Also, wie heisst's? Werkzeug. Boah, Kohle wäre nicht schlecht zum rein tun. Ja, mal ein bisschen schneller. Ah, 16 sogar gekriegt, mein Gott. Immerhin ein bisschen. Haben wir schon 64 von denen? What the hell? Mit denen wüsste ich jetzt auch nicht, was machen, aber... Hey, Hauptsache wir haben sie. Zum etwas machen, hey, Hauptsache haben wir sie. So, ulala. Noch ein mit da. Nochmal ein. Jetzt können wir doch schon recht viel wieder machen. Da ist Silver. Lead Ingot. Wieder sortieren da. Lala. Unendlichkeit haben wir noch gefunden. Genau, haben wir da gefunden, da am Anfang. Können wir noch kurz theoretisch Dings suchen, Rubber. Wenn man grad wieder nachgewachsen ist. Das sieht jetzt so aus, als ob etwas hat, da auch nicht. Da auch nicht. Ja, egal, dann fällen wir den. Wer weiß, kommt etwas Rubber raus. Nein, das war so leer gewesen, schade. Das wäre schade. Der muss man sagen. Und da jetzt ist recht weg da. Ist jetzt irgendwo anders gewachsen. Ah nein, das ist neu. So, ah, okay, die wachsen echt noch. Zeig das da auch mal. Da ist auch nichts. Oh, da ist genug. Geil. Da ist echt mehr als genug. Nice. Dann, wenn wir grad dran sind am Farmen, können wir grad die Dinge da. Die wachsen recht schnell. Aber ich weiss nicht, immer noch nicht, für was wir brauchen. Oh Scheiße. Das war eins viel gewesen, fuck. Oh lala. Oh lala. Ich werde so kurz das nochmal. Was machen denn? Das da. Noch einmal. Dann haben wir 64. Gehen wir kurz auch füllen. Gehen wir schnell mit unserem Trick da. Halber schlecht wird's, man. Also mehr. Schafft man 39 Sekunden? Nein, schaffen wir nicht mehr. Komm, go, zieh! Nein, wir haben hier Zeitbegrenzung, glaub ich. Und das will eben nicht mehr gehen, oder? Oder nein, kein Stress, Mann. Weil, ich probiere es mal, ob es länger geht. Perfekt. Easy. Dann füllen wir mal alle mit. Ja, so circa. 17, 17, 18 natürlich. Ja, das sollte jetzt wieder mal lange für eine Weile, 18 und so. Ich hoffe es, man, ich hoffe es echt. Weil eben billig ist ja leider nicht. So. Rubber können wir auch reinklopfen da. Eisenteile haben wir auch gefunden. Ist auch gut. Ich mache mir noch mal kurz einen Ofen, normalen Ofen. Und bald könnten wir theoretisch auch einen Stromofen machen. Ja voll, könnte ich auch mal. Dann müssen wir auf da verkabeln rauf. Wäre auch keine schlechte Idee. Voll, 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 voll. Voll, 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 voll. Schon mal etwas fertig da. Aluminium, so. Alles gar nicht, das ist ja wunderschön. Das ist auch fertig. Rubber haben wir auch langsam ein bisschen genug, ja, also angenehm viel. Von dem auch auf jeden Fall. Und XP geht jetzt auch recht gut. Hätte... Das ist normal. Wie schnell das wächst. Das ist dahinter, genau. Und jetzt lassen wir kurz, wie viel es in der Brust. Das ist schon abnormal, Mann. Es sucht recht viel, ja. Es sucht echt recht viel Wasser ab. Das ist ja echt mit Scheiße. Aber egal, jetzt haben wir noch 4000er, also 80.000 haben wir jetzt gespeichert. Ich würde sagen, nicht so schlecht, nicht so schlecht. Und ich schaue jetzt gerne mal mit Windkraft. Also ein Windkraftwerk, ob sich das eigentlich echt lohnen würde. Wind da. Wie teuer? Ah, das ist nichts. Das ist echt nichts. Generator könnte man auch wieder. Ohne Batterien. Nein, es wäre natürlich schon wieder ein bisschen teurer, aber... Also ja, jetzt wär's eigentlich das nächste fast schon... Ah. Ein Ofen könnte man noch machen. Eben so ein Stromofen, was ich gesagt habe. So ein Electric Furnace oder was auch immer. Aha. So ein da. Ah, der ist hier nicht. Oder ich gehe kurz einmal in den Game Mode und können wir kurz einmal schauen da, was alles gibt für zum Verstromen. Also Generator können wir einfach mal brauchen, um ein bisschen auch Strom generieren. Dann MFE und der MFSU. Da ist der Atom. Und blöd. Das ist eigentlich nicht der Kompressor da. Den bräuchten wir dann auch mal. Aber billig ist natürlich auch nicht typisch. Scheiße. Und so viel haben wir dann auch wieder nicht mehr. Dann kommen wir noch mal kurz von diesen Kabel. Hat da ein bisschen wieder ein Lager. Bald wieder nicht mehr, wenn wir das alles brauchen wieder. Wie ist es wieder gegangen? Oh, wir sind ja noch im Game Mode, sorry. Der Kompressor da. Ja, den brauchen wir dann auch einmal. Ah, okay. Sechs brauchen wir und dann, okay. Haben wir sechs, ja. Oh, Deppe. Nimm einfach mal alles aus, Dennis. Dann der Redstone. Der Redstone haben wir echt kein Problem. Alles andere vielleicht ein bisschen. Dann so. So. Das hätten wir. Und wenn wir jetzt echt Jetpack machen. Da wär's. Sowieso war er schon drüber von dem her. Aha. Ah, ihr habt gesehen, der ist nicht billig. Und Glowstone haben wir sowieso noch nicht. Das können wir irgendwie anders vielleicht herkriegen. Nope. Nein, gar nicht. Ja, doch da gibt's etwas. Aber das finden wir sie auch nicht. Und etwas Ladzoll haben wir auch nicht, so wie ich weiß. Doch, das hätten wir sogar. Wir sind da nicht einfach mal da rein. Dann machen wir kurz so Ding. Das da. So ein da. Ah, ohne Glowstone. Wir könnten es theoretisch machen. Aber ja. Ja, dann würde ich sagen, ist wieder, ja, ich glaube, die längste Folge gewesen. Wir haben wieder viel vor das nächste Mal. Vor allem mit den Kompressor und dann könnten wir dann alles bauen, nicht mit Strom und so. Ja, das wäre es eigentlich gewesen für die Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Liken und kommentieren doch. Also, oder bewerten oder kommentieren noch das Video. Wir sagen, schöne Nacht noch. Das ist jetzt sogar 12 Uhr. Peace. Bis zum nächsten Mal.